So, hallo liebe Simson-Freunde. Heute geht es weiter mit dem Motor. Wir haben ja Nico seinen Motor schon mal teilzerlegt. Also wir haben ja jetzt bis auf das Spalten haben wir ja gestrippt. Also demzufolge ist der nächste Schritt jetzt Spalten. Das ist jetzt Teil 2 von dem Video. Und ich denke mal, also wird auch wieder im Schnelldurchlauf gehen. Und wir gucken, dass wir das jetzt dann den Motor mal von innen anschauen. Mal gucken, was da noch alles kommt. Ne? Also viel Spaß dabei. Das wird wahrscheinlich so eine Hammer-Methode. Uralte, sehr russische Variante. Aha. Weil die hier hält gar nichts. Schade eigentlich, ne? Ne, guck mal, die kommt schon wieder raus. Ja. Da ist nicht mehr viel zu holen. Gut. Gib mal da oben bitte die schwarze Lackkiste runter. Mhm. Genau. Gewinde nachschneiden. Mal gucken, ob wir da bis hinterkommen, um das Gewinde nachzuschneiden. Da ist er. Weil da ist ja nichts da, was irgendwie daran erinnert, was das mal von der Funktion hatte. Steht unten Jean, oder? Mhm. Also Loch tiefer bohren, neues Gewinde rein, tief weiter durchschneiden. Ah, scheiße. Jetzt kriegen wir es hin. Ist die nicht fest, oder? Nee, weil Gewinde fertig. doch, jetzt wird sie fest, Thomas. Geil, wir haben Glück. Wird sie nochmal fest? Ja, ich hoffe, dass es ausreicht. Wollen wir hoffen, dass der halbe Gewindegang reicht, oder? Den müssen wir jetzt gut anheizen, sonst kriegen wir den Motor nicht auseinander. Und wie läuft es bisher so? Nach Erfahrung nach? Ganz normal, Okay, so wie es immer läuft. wunderbar. Also das ist jetzt hier ein bisschen kritisch hier gerade die Gewinde, aber so, mal gucken, ob das schon langt. Gibt's so, es war ein grüner Motor, der fährt statt mit Öl fährt der mit Wasser. Er kommt. Er kommt. Naja. Alter Vater. Das habe ich noch nie gehabt. Also ganz ehrlich. Was denn? Naja, dass du wirklich also mit den Gewinden betteln musst. Geräusch. Warte mal, wir nehmen es nochmal auf. Geräusch. So kann ein Lager klingen. Es sollte es nicht. Kann Nein, aber. kann.
okay. Voll guter Eindruck, ja. Naja, obwohl, hier ist schon eins abgebrochen. Hier fehlt ein Stückchen Zahn. Hier fehlt auch ein Stückchen. Also wie das da drin gelaufen ist, gell? Ja, War nichts mehr gerade, oder? bestell dir mal bitte den ersten Gang. Ersten Gang, Viergang. Und sonst die anderen? Die anderen sehen gut aus. Also ersten Gang Losrad. Ersten Gang Losrad heißt das Ding. Also hast du recht, Thomas, danke. Kann ja sein. Erster Gang Losrad. Ja, man sieht hier, dass es hier abgebrochen ist. Wie viel Zähne hat er? 44, glaube ich. Dachte ich auch, ja. Erster Gang Losrad 44. Oh ja. Mhm. Und die anderen laufen. Die anderen sehen gut aus. Aber das sieht ja gut aus, aber das hier ist, da fehlen ein Stückchen weiße Zähne. Okay, und dass die so wackeln oder haben die wirklich nur Spiel oder wackeln sie mal nicht? Das ist einfach nur ein Spiel. Also das, Ja, ja, gut, Spiel kriegt man ausgeglichen. das Spiel ging mal ausgeglichen, ja. Also Ja, dass die Achse auch schon runtergeschliffen ist. haben wir doch schon mal ausprobiert. Also die Achse war nicht das Problem, es waren immer die Zahnräder, die abgearbeitet waren. Erinnerst du dich? Die Achse konnte man nochmal nehmen. Ja, Wie kann das kleine Teil so schwer sein? weil das massiv ist. Jo. Das ist halt wie ich. Ich bin massiv. Ja, also Aber im Verhältnis ist der Schraubstock massiver. genau. Also nehmen wir es lieber mal doch auseinander. Du hast recht, Thomas. Das, aber nee, die passt. Die hat sich nur so sehr ausgeschliffen hier hinten drin. Also das kannst du gerne nochmal begutachten, aber ich würde sagen, hier sind die Zähne ausgebrochen. Ja. Da fehlen einfach stückchenweise Zähne. Ja, machen wir natürlich neu. Wenn du es einmal Da auseinander kommen hast. wir, ja genau, da kommen wir sonst Und mal hier hin. hat auch schon mal jemand. Okay, krass. Draufgehauen oder was? Siehst du das, Thomas? Ja, da sind Marken drauf. Aber wie? Alter Mit Vater. so einem Dorn reingehauen oder was? Da hat jemand richtig Gewalt angewendet. Ja gut, dann sind die, vermute ich fast einmal, dass die Kugeln auch nicht mehr ganz in Ordnung sind. Werden wir mal sehen. Weil nicht, dass der nämlich ziemlich mit Gewalt draufgedroschen hat, statt einen anderen Gang zu schalten. Weißt nie, Weil hier ist es okay. was denen so durch den Kopf Und geht. hier, die Zähne sind okay. Ja, da ist nichts. Solche Distanzscheiben habe ich auch da. Dies hat sie ein bisschen ausgeschliffen innen. Aber das sollte alles noch gut sein. Auch schön ins Schleifbild, gell? Ja. Naja gut, dann im Laufe der Zeit wird es natürlich aus dem Schleifbild ein richtiges Spiel. Ne? Ja. Ja, das ist alles in Ordnung. Ja. Vorsichtig. Ja. Das sind deine Kugeln. Mit denen schaltest du. Die drückt sozusagen über den Ziehkeil in die Mitte der Zahnräder rein. Und die sind für das ganze Schalten verantwortlich. Immer 3 Stück schalten Eingang. Genau. Also die gehen hier in die Taschen rein. Da drückt es die rein. Da sehe ich aber nichts dran, Thomas. Sind okay, na Glück gehabt.
Glück gehabt. Genau, also den haben wir ja gesagt, nein. So, Speicherkarte wahrscheinlich voll. Der hat gesagt, dass er jetzt auf dem internen Speicher weiter aufnimmt. oh, Musste ich neu starten. gut, dann müssen wir wahrscheinlich mal... Ah, du hast den Papierkorb noch nicht geleert, gell? Nein, ich habe nichts gelehrt. Du hast die Videos doch mal gelöscht, aber den Papierkorb nicht geleert. Ja, also ich dachte, das macht er irgendwann mal automatisch, wenn er Nein, drauf- leer den Papierkorb bitte, dann hast du es. Schwach. Ja. Schwach. Schwach, schwach, schwach. Ah ja, jetzt gibt es schon mal ein paar Minuten. Ja. Ja, das ist immer blöd, da muss ich immer nachher die Videos suchen. So. Hier. Das ist der Ziehkeil. Also hier schalten die Gänge auf den kleinen Kugeln und das Ding bewegt das Ganze. Die dicken Kugeln. Der drückt hier raus. Ja. Der drückt die einfach raus. Ja. Und der hat 4 kleine gehabt, habe ich mich dann nicht verhört, oder? Ja, Okay. der hat nur 4. Das ist noch eine alte Welle. Entschuldigung, was So. hat der noch? 4 von den kleinen Kugeln. Ah, okay. Ja, Mhm. der muss 4 haben. So, die schalten hier hinten. Also wenn du sagst, das ist okay, das ist der erste, Ja. Leerlauf zweiter, dritter, vierter. Ja. So schaltet das Ding durch. Rastet hier immer hin und her und drückt die dann immer nach außen und die rasten ein. Und das Ding hier verschleißt auch ganz gerne mal, wie das hier ist, kriegt ihr solche Schlagmarken Ja. vom Schalten. Einmal rundherum. Geht aber noch. Kann man noch verwenden. Sicher. Ganz sicher. Und außerdem kann man den auch so weg. Ja, nicht im laufenden Betrieb, aber wenn der Motor eingebaut ist. Wechselst du den Zieg halt. Ja. Ohne Problem. Ah, Man muss bloß Wissen wie. wissen wie, ja. genau. Weil Ja. sonst hast du drin 12 Kugeln rumfliegen. Genau. Und dann nimmst du Die den zum Motor, Amst irgendwo. und dann nimmst du den Motor auseinander, weil du keine Chance mehr hast. Also die arbeitet sich hier hinten halt aus, weißt du? Ja. Deshalb hat die nachher Spiel. Und die hier arbeitet sich nicht aus, der Sprengring. Das ist alles gut, aber hier hinten kriegt das Ding halt Spiel. Die neuen sind alle so im Kegel. Aber das gleicht mal halt aus. Das gleichen wir halt aus. Setzt mal hinten das Lager rein. Wenn das Lager drin ist, dann kannst du hier das Spiel aufbauen und dann passt alles wieder. Kriegen wir hin. Alles klar. Wie gesagt, erster Young. Erster Young, weil der erste Young ist nämlich auch erster Young hier. Ne? Also das ist der hier. Und der sieht aber noch gut aus. Der ne? sieht noch verhältnismäßig gut aus. Aber es kann sein, weil das Ganze alles so schön gewackelt hat, dass es dann wirklich sich ein bisschen abgeknuspert hat. Da die Zahnräder, die Ecken weggebrochen sind. Neuen ersten Gang. Okay? Jawohl. Steht auf der Liste. Steht auf der Liste. Gut. Sonst noch was? Also neue Schrauben brauchst du, neue dichte Wellendichtringe. Gehen wir nochmal die Liste gemeinsam durch. Ja, Oder? ja. Gut. Angefangen bei Ausschreiben war 0,3 mm Dichtung für den Zylinder. Mhm. Dann versilbertes Nadellager vom Zylinder. Motorschraubenset Imbus. Mhm. Kupplungshebel komplett. Mhm. Kupplungskorb komplett mit Primärritzel. Mhm. Sprengringset vom Motor. Mhm. Schaltwalze Viergang. Mhm. Kickstarterfeder. Abdeckkappe Getriebe. Mhm. Sicherungsset. Lagerdichtungen. Hast du vorher schon ein Sprengringset gehabt? Das ist das Sicherungsset. Sprengringset. Ja. Motor. Das ist das das. Also das kann raus. Ja, das ist das gleiche. Gut. Sicherungsset ist das. Dann Lager, Dichtungen, Kupplungswelle, erster Gang, Losrad, Mhm. Zündschnur lang, Zündkerze, Düse, Vergaser, AOA 2 Auspuff, den Gummi vom Ständer und den Limerdeckel. Haben wir alles. Sollten alles haben. Klingt recht vernünftig. Bei den Kupplungsteil bin ich nicht ganz glücklich, aber Mit was? Mit dem Kupplungsseil? mit dem Kupplungsteil. Also, das war eigentlich, musst du mal anschauen. Der Knubbel, der hinten dran ist, der ist ja fest dran, glaube ich, oder? Bei dem. Mhm. Der macht einen sehr verformten Am Eindruck. Pausenzug meinst du? Am Pausenzug, ja. Ja. Okay. Und ja, Kupplungspausenzug oder was? Schreib mal auf. Ja. Schalten nicht. So, drehen wir es mal kurz ab, ne?
Gut, Motor haben wir jetzt zerlegt. Da liegt alles in einer Kiste drin, Einzelteile. Ein paar Kleinteile liegen noch hier, also praktisch Zündungsanlage und sonst irgendwas. Wir haben ein paar Fehler gefunden, also Zahnrad erster Gang muss auf jeden Fall ersetzt werden und dann so ein paar andere Kleinigkeiten, die wir gefunden haben, wo wir sagen, ja okay, also Kurbelwelle muss auch auf jeden Fall neu. Man hat es auch schön gehört, das Lager, was wir da von der Getriebewelle, Kupplungswelle hatten, dass das schön gescheppert hat. Also von der Seite, das muss auf alle Fälle ausgetauscht werden. Kommen in neue Lager rein, neue Simmerringe rein. Neues Gehäuse haben wir schon hier. Also das ist ein aufgearbeitetes Gehäuse, einfach neu Glasperlen gestrahlt und das werden wir dann verwenden. Ja, und ansonsten kann ich nur sagen, wenn es euch gefallen hat, einfach einen Daumen hoch. Ne, wenn ihr ein Abo löst, seid ihr wieder dabei, wenn wir den Motor wieder zusammenbauen und wenn wir andere Projekte machen. Die Glocke daneben erinnert euch, wenn ich neue Videos online stelle. Und ansonsten kann ich sagen, macht's nach, macht's besser und traut euch was. Also, ade, bis dahin, ciao. Ciao. Ciao.